Okay, grüßt euch. Und es geht weiter bei Pro Evolution Soccer. Und zwar am 14. Spieltag. Wir spielen gegen Werder Bremen. Das heißt wieder Derby. Pass auf, wir spielen. Ich spiel halt in Rot. Passt schon. Okay. Und was sagt die Aufstellung? Die sagt, dass Adler gar nicht fit ist. Ersatztorwart Raphael Anik. Das heißt, es kommt Strietzel, unser Ersatztorwart. Auf der rechten Seite Scher. Da war kein Beister. Pass auf. Fernandinho eine und dann ist, wer ist noch nicht fit? Alvaro. Da kommt noch Trybull. Und Icardi lass ich drin. Raphael tu ich außer. Und dafür nimm ich noch Wanik, nimm ich er mit. Okay, Werder Bremen daheim gegen den Hamburger Sportverein. Und zwar am 14. Spieltag. Garcia. Yildirim. Okay, Cortes. Der spielt heut für Ranocchia, gell? Es ist nämlich Ranocchia gesperrt. Er hat eine rote Karte gekriegt gegen Wolfsburg im letzten Spiel. Glaub ich zumindest. Elia. Und Djourou kann es klären. Jawohl. Sissoko und wer startet? Gar keiner. Garcia. Prödl. Selassie. Mascherano. Lasogga verlieren. Und gell, Bremen in der Realität auch beschissen dran. Ja, wie Hamburg. Schon ein paar Mal erwähnt. Hat Dortmund zuletzt gegen Hamburg verloren, gell? Hat Hamburg auch super gespielt. Aber am darauffolgenden Spieltag hat Hamburg wieder verloren. Gegen Bremen, gell? 1:0, mein ich. Yildirim. Felix Kroos. Und Beister. Chamberlain. Verlieren. Ekici, der ehemalige Münchner. Und Elia, mein ich, war früher bei Hamburg, gell? Wenn ich mich recht erinnert. Beister. Campbell. Ja, da müssen wir dann starten, gell? Damit ich ihn anspielen kann. Sissoko. War Foulspiel. Aber Vorteil Hamburg. Okay, das gibt Einwurf. Beister kann flanken. Und? Jawohl. Es war Campbell, oder? Schon, gell? Und er macht das 1:0. Und zwar, pass auf, wie hat er das angestellt? Der hat den doch mit der Hacke eingehaut, oder? Wenn ich das richtig gesehen hab. Das war die Flanke vom Beister. Und dann nehmen wir den so, pass auf. Dann steht er mit dem Rücken zum Tor und macht das. Nein, nicht ganz mit der Hacke, schön. So macht er das. Ein bisschen aus der Drehung. Okay. Mir wurscht, wie er das reinhaut. Hauptsache, der Ball ist drin. Und das heißt, wir führen. Im Nordderby. Garcia. Und Yıldırım mit der ersten Torchance für Bremen. Aber zu ungenau. Und bei uns spielt heute zum ersten Mal Strietzel, gell? Unser Reservetorwart. Weil Ersatztorwart Raphael net fit ist und Stammtorhüter Adler ebenfalls nicht. Wieder Garcia. Yıldırım. Bleibt hängen. Heißt, na, Diekmeier ist es. Auf Lasogga. Und der kann abschließen. War die Chance zum 2:0. Di Santo. Der hat uns in der letzten Saison einige reingehaut, gell? Lasogga wieder und vorne hat Campbell. Campbell, oh. Chamberlain, geblockt worden. Ekinci. Und wieder Cortes. Nationalspieler von Uruguay. Jawohl, Lasogga. Macht's nicht. Oder? Der war drin. Der war drin. Scheiße. Lasogga mit einem Wembley-Tor. Und der Ball ist wieder vom Tor rausgesprungen. Pass auf. Scheiße. So was hab ich auch noch nicht fertig gebracht. Da staubt er den Ball ab und dann frei vorm Torwart. Und er knallt das Ding erst dem Torwart in die Hände, in die Schnauze schön. Und dann per Kopf. Nein, mit dem Fuß. Mit dem Fuß schön. Knallt er das Ding an die Latte. Und der springt hinter die Linie schön. Genau, hinter die Linie. Und von da aus außer. Na gut. Auf jeden Fall war er hinter der Linie. Das ist die Hauptsache. Aber in der Realität, gell, war es schon öfters der Fall, dass solche Sachen nicht gezählt worden sind. Da hat man gemeint, der war nicht drin. Und Campbell legt nach, nicht. Gute Parade war das. Und Duru. Ich würd sagen, mit dem 2:0 haben wir die Bremer eiskalt erwischt. Eine souveräne Führung. Prödl klärt es. Wieder Bremen, Yıldırım, Ekici. Lasogga verliert ihn. Was war das jetzt? Warum hat der Schiedsrichter die Fahne gehoben? Und? Scheiße. Das ist der Anschlusstreffer. Und zwar von Elia, der ehemalige Hamburger. Der kann leider Strietzel überwinden. Scheiße. Der Linienrichter hat die Fahne gehoben. Aus was für einem Grund auch immer. Sissoko. Mascherano. Das bedeutet, wir müssen ein bissel aufpassen. Den Sieg haben wir noch nicht in der Taschen. Und Strebinger. Okay, pfeift ab und es steht zur Halbzeit 2:1 für Hamburg. Im Nordderby gegen Bremen. Und ich würde sagen, wir führen verdient 2:1. Okay, das lass ich so, oder? Passt soweit. Passt schon. Silva. Sissoko, bleibt hängen. Mehmet Ekici. Und wieder der Holländer, Elia. Oder? Ist er Holländer, mein ich? Oder Belgier? Diekmeyer klärt. Ja, ein Lasogga pennt. Wieder Elia. Vorsicht, die Bremer. Jetzt gibt's. Was gibt's denn? Es gibt die erste Ecke des Spiels für die Bremer. Schlampig geklärt, ha, schön. Campbell. Und Chamberlain, jawohl. Perfekter Pass. Chamberlain. Er macht's. Nick. Scheiße. Da hat der Torwart noch ein Körperteil dazwischen gebracht. Und zur Ecke geklärt. Ja, das war unklug von den Bremern. Diekmeyer. Prödl erwischt ihn. Wieder Prödl. Und Selassie. Elia. Und die Bremer, gell, spielen stabiler jetzt. Und effektiver. Ja, passen. Kann sein, dass sie nochmal zurückkommen. Und, oh, ein Fehlpass, schön. Fehlpass von Felix Kroos. Und, oh, schön, Campbell hauen sie einfach zusammen. Diekmeyer. Scheiße. Wobei. Chamberlain. Beister. An die Latten. Beister knallt das Ding an die Latten. War gut geschossen. War ein schöner Schuss. Und Kroos auf Di Santo. Beister. Ja, die Bremer versuchen's und leisten sich immer wieder mal so Schnitzer hinten, ja, in der Abwehr. Oh, schön. Lasogga. Das war eine gute Chance. Das war auf jeden Fall ein super Pass. Nur nichts draus gemacht. Garcia. Und es gibt Einwurf für die Hamburger. Ja, es wird gewechselt auf der Seite der Bremer. Petersen kommt für Di Santo. Und ich glaub, ich werd jetzt auch mal wechseln, ha? Lasogga geht over. Es kommt Icardi. Der zwar nicht besser da, aber kann eventuell was reißen. Auf jeden Fall is er schneller als Lasogga. Das is schon. Icardi. Erster Schuss und zweiter Schuss. Das heißt 3:1. Er is drin. Kaum eingewechselt, so schlagt er zu. Der Argentinier Icardi. Ja gut, die Ausgangslage is wieder besser, gell? Auf der anderen Seite geht Ekici oba. Elia. Immer noch Elia. Und? War nix. Hier oben. Herr Chamberlain. Er schlaft, pass auf. Ich werd nochmal wechseln. Und zwar geht Chamberlain oba. Es rückt nach links Campbell. Is der da besser? Eigentlich besser. Ich loss en da. Und da einer kommt Anderson. Okay, Einwurf Bremen. Elia. Immer noch Elia und er spielt auf Pedersen. Ebenfalls ein ehemaliger Münchner, gell? Weiß nicht, haben sie den gekauft oder bloß ausgeliehen? Weiß gar nicht. Nils Petersen. Ich glaube, war überbewertet, oder, der Spieler? War damals Torschützenkönig in der zweiten Liga bei, weiß nicht, bei Cottbus, oder? Er ist drin. Icardi macht einen Doppelpack. Und zwar mit der Brust, mein ich, oder? Kann das sein? Da kommt der Pass auf, weiß nicht, auf Silva oder Campbell. Und dann Icardi. Mit der Brust, schön. Nochmal. Er nimmt mit der Brust da. Über den Torwart. Ins Glück. Jawohl, das heißt 4:1 für die Hamburger. Bremen ist geliefert. Einwurf. Coates. Und Anderson, Dribbelmeister. Foulspiel, ha? Pfeift er gar nicht. Wie immer halt. Beister. Sissoko. Gibt Ecke. Und pass auf, einen hab ich noch, oder? Jawohl. Und zwar geht Beister oba. Campbell geht auf die rechte Seite, da ist er besser. Oder? Schon, gell? Und auf der linken Seite kommt Fernandinho. Allerdings im linken Mittelfeld. Moment. War mein letzter Wechsel. Aber ich glaub, bei der Ausgangslage passt es schon. Djourou hat en. Campbell ist schneller, jawohl. Und Doppelpack. Campbell, 5:1. Es wird grausam. Es wird grausam für die Bremer. Heute haben wir einen guten Tag erwischt, ha? 5:1. Und war nix. Zurück auf Striezel. War nix. Ist der Deutscher oder Österreicher? Klingt irgendwie nach Österreich. Jawohl, gibt Gelb gegen Sissoko. Wegen einem kleinen Foul. Da muss ich dazu sagen, es gibt jetzt bald ein neie Patch wieder, gell? Ist schon angekündigt, der 4.0 Patch. Und da kommen, glaub ich, 17 oder 27 neue Mannschaften rein. Aber ich weiß nicht mehr welche. Hattrick. Es ist der Hattrick von Campbell. 6:1. Scheiße. Er macht den ersten Hattrick für die Hamburger. Und die Leistung der Bremer hat nachgelassen, gell? Die waren nach dem 1:2, waren die bissiger und danach haben sie nachgelassen. Kann mir recht sein. Das hat unsere Abwehr. Pedersen macht es. Jetzt heißt es nur noch 6:2. Nils Petersen. Und das war eine schlampige Abwehr, muss ich zugeben. Das sollte man uns am besten in der Champions League nicht leisten. Da geht's jetzt nämlich dann in die Hauptrunde. Das heißt K.-o.-Spiele. Und dann gibt's bloß Tod oder Gladiolen. Keine Ausreden mehr. Nochmal Icardi. Gibt nochmal Ecke. Und der Schiedsrichter lässt 4 Minuten nachspielen. Icardi. War nix. Bleibt er nicht. Falsche Richtung. Bleib hängen. Prödl. Okay. Der Schiedsrichter pfeift ab und wir gewinnen mit 6:2 gegen Bremen das Nordderby. Unlucky, lads. Let's hope for better luck next time.